Habe ich schlecht oder habe ich schlecht? Das sind schon Pulltimer inzwischen, nicht fassen Habe ich noch schneller fahren können Schöner Ton Schöner Ton Was war das? Schöner Ton Was war mein erstes Reffen? Wer war der erste Besitzer des Autos? Und da war so ein Turbo leider gerade. Und da war so ein Turbo. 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 Und da war so ein Turbo.